Ja, vielen Dank, Andrea, vielen Dank auch, Herr Egli, für Ihre Einführung. Ich meine, es passt sehr gut. Wir haben uns nicht gekannt und wir haben auch die Referate nicht ausgetauscht. Sie haben gesagt, die Gesellschaft braucht Ziele. Wir haben den Titel gesetzt, ein Zitat von Nietzsche. Wer ein Warum hat, er trägt fast jedes Wie. Das geht eigentlich sehr gut zusammen und von daher ist die Brücke geschafft. Was wir damit ganz genau meinen, wird Ihnen Frédéric Varron ganz am Schluss berichten. Trotz allem muss ich ein bisschen abschwächen. Die Erwartungen an die Syntheseakzeptanz, die sind sehr hoch. Überall heißt es, das ist eines der wichtigsten Themen, darum geht es, sag uns, was wir machen sollen. Das Problem ist nur, bei Sozialwissenschaften sind die Ergebnisse meistens nicht so hart. Wir können mit Optionen, mit Varianten, mit Möglichkeiten kommen, aber wir können nicht sagen, so ist es, das bringt's. Vielleicht sind wir auch ein bisschen zurückhaltend häufig. Meine Kollegen aus der Naturwissenschaften, Ingenieurwissenschaften sind die Macher, die haben Ideen, die setzen sich dafür ein und wir Sozialwissenschaftler, wir sind kritische Denker. Das ist unsere Qualität. Wenn ich die Studierenden vor mir habe, sage ich immer, Critical Thinking, das lernt man. Wie das zusammenkommt, haben wir in diesen Programmen sehr intensiv erlebt und auch sehr konstruktiv. Ein Beispiel dafür ist der Titel der Medienmitteilung der heutigen Veranstaltung. Der Titel der Medienmitteilung heißt Unwissenheit und mangelnde Erfahrung bremsen die Umsetzung der Energiestrategie 2050. Das ist quasi Synthese der Akzeptanzprojekte und ich glaube, muss ich nicht sagen, besonders sexy ist das nicht. Ich weiß nicht, ob irgendeine Zeitung dieses Thema aufnehmen wird. Hingegen, wenn die ETH kommt und sagt, wir machen Treibstoff aus Luft und Sonnenlicht und es geht noch ein paar Jahre und dann ist das Klimaproblem gelöst, dann springen alle drauf. Ich will damit nicht sagen, unsere Resultate sind nicht wichtig, relevant, von Bedeutung. Ich denke sogar, sie sind mindestens so wichtig, mindestens so relevant und mindestens von großer Bedeutung, aber sie sind eben nicht so hart, sie verkaufen sich nicht so gut. Auch wenn wir an den Worten herumflicken, ist es trotzdem so eben, dass wir eben differenziertere Resultate haben und trotzdem sind sie wichtig. Ich möchte Ihnen aufzeigen, eben am Beispiel jetzt dieser Pressemitteilung, Unwissenheit ist eben, wir werden das nachher sehen, ein ganz wichtiges Element. Die Menschen wissen nicht, wie Lenkungsabgaben funktionieren, sie wissen nicht, wie das Klimaproblem aussieht, sie wissen nicht, was sie tun können und da gibt es Handlungsmöglichkeiten. Die Politikerinnen und Politiker, die haben wenig Erfahrung mit vielen Instrumenten, die uns helfen würden und die Politikerinnen und Politiker, das sagt die Forschung, die sind eben risikoscheu, wie die übrigen Bürgerinnen und Bürger auch und sie machen eben nicht neue Dinge, sondern sie machen das Alte, das sie aus anderen Kontexten kennen. Das ist die Synthese der Synthese. Wir haben noch andere Ergebnisse, werden sie präsentieren. Ich werde Ihnen zeigen, wie wir dazu gekommen sind, diese kurzen Ergebnisse aufzuzeigen. Der Syntheseprozess hat eine lange Geschichte. Eigentlich hat er mit dem Start der Projekte, mit der Auswahl der Projekte begonnen. Das erste Mal zusammengesessen sind aber alle Forschenden mit Akzeptanzthemen vor etwa 2,5 Jahren. Wir haben dann in einer zweiten Phase, etwa vor 2 Jahren, auch die Praxispartner dazu genommen. Dann vor etwa einem Jahr sind die Forschenden wieder zusammengesessen und haben uns sich präsentiert, was haben wir herausbekommen. Auf dieser Basis haben dann Frédéric Varron und ich, unterstützt durch Daniel Meyerhans, einen Wissenschaftsjournalisten, einen Text verfasst. Den haben wir mit Leuten aus der Praxis, Politik, aus Bundesämtern, aus Organisationen, aus Fachverbänden diskutiert, geschaut, was interessiert euch, was habt ihr da für Erkenntnisse daraus. Und so ist dieses Online-Produkt nachher entstanden, das Sie heute sehen, das wir Ihnen vorstellen. Die wichtigen Erkenntnisse am Anfang ist, wir sollten wissen, worüber wir sprechen. Was ist überhaupt Akzeptanz? Was verlangen wir? Welchen Level von Zustimmung verlangen wir? Braucht es aktives Unterstützen, wie das eben Gymnasiastinnen und Gymnasiasten in Zürich machen, die sagen, wir wollen eine Wärmepumpe in unserem Schulhaus?
Oder reicht es, wenn wir einfach sagen, okay, wenn die Stadt jetzt so etwas machen will, dann soll sie das doch machen, mir ist das doch gleich. Oder reicht es sogar, wenn die Leute die Faust im Sack machen, aber sich nicht aktiv dagegen wehren? Wir haben festgestellt, eben, es gibt eine Bewertungsdimension, positiv, negativ gegenüber Aktivitäten im Bereich der Energiewende, und es gibt eine Handlungsdimension. Akzeptanz, wie wir es verwenden, ist eine positive Bewertung verlangt, eine Zustimmung oder auch eine noch aktivere Unterstützung. Also es braucht nicht unbedingt aktives Handeln. Das ist wichtig, wenn man miteinander spricht, was wollen wir überhaupt erreichen, was sind die zentralen Elemente. Zweite Dimension sind die Handlungsfelder. Sehr häufig, wenn wir über Akzeptanz sprechen, sagen die Leute, ja, die Bevölkerung stimmt schon zu, wenn es darum geht, erneuerbare Energien zu fördern. Alle wollen das ist doch super. Sonne, Wasser, Wind, ein bisschen weniger. Das Problem kommt, wenn die Anlage vor der Haustüre steht. Sehr schnell spricht man dann vom NIMBY-Effekt, not in my backyard, bitte. Überall, aber nicht bei mir. Diese Erkenntnis greift zu kurz. Es ist eben nicht so, dass nichts entsteht. Es gibt viele neue Initiativen. Es gibt Windparks, beispielsweise im Jura. Wir haben ein Flusskraftwerk in Luzern, das funktioniert. Und es ist spannend zu sehen, wie kommen solche Dinge zustande. Und da ist es eben wichtig zu unterscheiden, dass Akzeptanz fördernd hindernde Faktoren nicht dieselben sind, wenn wir über soziopolitische Akzeptanz, also die grundsätzliche Zustimmung zu einer Gesetzesvorlage in einem politischen Prozess sprechen. Es gibt andere Faktoren, die bei der lokalen öffentlichen Akzeptanz wichtig sind, wenn es darum geht, eine Anlage vor Ort zu realisieren, und wieder andere Faktoren, die eine Rolle spielen, wenn wir eine Innovation, Carsharing beispielsweise, Carpooling umsetzen wollen. Diese Differenzierung ist wichtig, und Frédéric Varron wird an 3 Beispielen Ihnen aufzeigen, was wir da herausgefunden haben. Je vais m'exprimer en français. C'est pour le respect de la paix confédérale et des équilibres fédéraux. Il y a une chose que je veux préciser d'emblée, ce n'est pas parce que c'est exprimé en français que les résultats sont moins importants. Surtout pour les auteurs sur lesquels je vais me baser. Ok. Also, ich brauche keinen. Ce que je vais faire, c'est rapidement vous présenter quelques exemples de résultats de recherche qui illustrent comment l'acceptabilité sociopolitique locale et au niveau du marché a fait l'objet de recherches dans le cadre de PNR 71. Et je débute avec l'acceptation sociopolitique, où là, nous arrivons à une conclusion: il faut systématiser le recours à des offres de technologies, de services qui sont bons pour l'environnement. Il y a 3 prix Nobel successifs, Herbert Simon, Daniel Kahneman, Richard Thaler, qui nous ont tous dit on n'est pas des êtres rationnels, on souffre de beaucoup de biais cognitifs. Et on en a peu tenu compte dans la formulation de la politique. On a toujours formulé des politiques comme si les groupes cibles de ces politiques publiques, les entreprises, les consommateurs, étaient des êtres rationnels. Alors que l'on sait tous que l'on pâtit de biais. Il y a un biais qui est commun à tout le monde, en tout cas à moi, et certainement à Andreas, peut-être aussi à Florian Negli. Sie sind alle faul. On est tous de grands paresseux. Quand on nous offre une proposition, on fait très peu pour ne pas l'accepter et changer le statu quo. Donc la manière dont on conçoit, par exemple, l'offre d'énergie offerte par les services industriels aux différents consommatrices et consommateurs est essentielle. Et c'est ce qui a été analysé ici dans le cadre d'un projet. Il y a plusieurs projets qui ont traité de ces nudges. Vous avez bien reconnu le best-seller de Richard Thaler et Einstein, qui se sont dit on va voir ce qui se passe quand on offre aux ménages un package qui est de l'énergie conventionnelle, grise, non renouvelable. Est-ce que certains vont faire un effort, parce qu'ils seraient moins paresseux, pour faire du opt-in et demander de l'électricité verte? Très peu de gens font ça, presque personne. Donc faisons l'inverse. On va leur offrir un package qui, par défaut,
sont des énergies renouvelables, et on verra qui n'est pas paresseux et fait du opt-out et sort du système. Une mesure toute simple qu'on peut appliquer dans beaucoup de domaines de politique publique. Comment vous formulez la situation de départ? Et la recherche qui a été menée ici par Libé et M. Dickman, qui est aussi ici, montre que si on a une situation standard dans laquelle on offre des énergies grises, non renouvelables, peu de gens vont choisir, même s'ils le peuvent, en faisant un effort, de l'énergie verte. Si par contre, lors de la deuxième année ici, on dit la situation change dramatiquement, vous êtes tous raccordés et fournis avec de l'électricité renouvelable, combien vont sortir du système? Et ce que montre cette étude, c'est que quand on change de système, très peu des gens font de l'opt-out, retournent en disant non, moi je veux de l'électricité produite à partir du charbon allemand ou si possible encore de l'énergie de Tchernobyl. Très peu de gens font ça. Ce qu'il y a de remarquable, c'est que cet effet est pérenne. Donc 5 ans après ce changement de système, tout simple conceptuellement, près de 80% des ménages ont une fourniture d'électricité verte. Ceci a été démontré dans des entreprises électriques en Suisse et en Allemagne, aussi dans des services industriels au niveau local, par exemple en Suisse romande. On pensait que ça fonctionnait, des prix Nobel nous l'ont dit, ça devrait fonctionner. Vous avez une évidence ici empirique. Et ce qui est encore plus remarquable, c'est que non seulement les ménages privés, qui peut-être ne sont pas très soucieux, notamment des coûts supplémentaires liés à un approvisionnement en électricité verte, mais que les entreprises commerciales, les petites PME, voire des grands groupes, qui eux calculent beaucoup plus le changement de système, restent aussi à un niveau plus bas, mais toujours au-delà de 70%, fidèles à de l'énergie renouvelable. Des prix Nobel nous l'ont dit, c'est démontré par la recherche. Pourquoi, et là je vous rejoins, M. Akli, on ne le fait pas systématiquement? Pourquoi toutes les options par défaut ne sont pas vertes? On peut le faire dans le domaine de l'alimentation, quand l'option par défaut est une alimentation qui a une faible empreinte carbone. On peut le faire dans les applications qu'on a sur nos téléphones, quand la première solution qu'on leur propose est celle qui est la plus écologique d'un point de vue environnemental. On peut la faire, par exemple, en faisant que tout le monde, par défaut, éco-compense ses vols. Donc, premier enseignement, quand on adopte des solutions par défaut qui sont vertes, bonnes pour l'environnement et pour l'écologie, elles sont acceptées. Donc, autant les systématiser. Deuxième élément, au niveau cette fois-ci, c'est l'angle gauche bas du triangle qu'a présenté Andreas Balthasar, l'acceptation publique au niveau local. On sait que les coûts et l'utilité des différentes infrastructures, notamment de promotion des énergies renouvelables, est toujours évaluée de manière subjective. Et il a été démontré qu'une petite centrale hydroélectrique ou des hubs multi-énergie sont acceptés au niveau local quand les investisseurs sont locaux. On a même démontré que les Suisses sont prêts à accepter de l'électricité importée de l'étranger s'il y a des investisseurs suisses à l'étranger. Donc le Swissness, donc c'est un mot, hein. Le parole sono importanti, si on avait dû faire en italien, Nanni Moretti, oui, le parole sono importanti. Les mots que l'on utilise sont importants. Il faut vendre du Swissness. Et ceci est notamment possible pour les acteurs qui ont un ancrage local. Typiquement, les coopératives énergétiques qui ont fait l'objet de plusieurs projets de recherche. Quand on regarde la composition de ces coopératives énergétiques, qui sont un acteur qui peut transformer le système, on voit qu'elles se caractérisent par un très fort ancrage au niveau local, quels que soient les acteurs qui composent ces coopératives. Donc sur 127 coopératives, c'est ce que dit ce graphique qui est un petit peu peut-être difficile à lire, hein, plus de 95% des particuliers qui sont membres de la coopérative sont des acteurs locaux. C'est la même chose pour les représentants des communes, donc des acteurs publics, pour des représentants des agriculteurs, c'est vrai qu'ils ont peut-être plus de difficultés à délocaliser leurs champs, et aussi pour les entreprises qui participent à ces installations.
D'autres travaux ont montré que, par exemple, il est plus facile de faire accepter des panneaux solaires sur les paravalanches. Je viens d'un canton alpin, vous avez reconnu ça à mon accent pour ceux qui parlent français. Et on peut donc déployer ce Swissness et cet argument pour soutenir des coopératives au niveau local dans différents domaines. Dernier exemple sur l'acceptation par le marché. Personne ne s'intéresse à l'énergie. On n'a pas financé de projet sur les baobabs africains, sur la production de bière. Et je ne sais plus quel était le troisième critère de référence que vous aviez proposé. Mais on s'est vite rendu compte dans plusieurs projets de recherche que les utilisateurs de l'énergie ne s'intéressent ni au climat, ni à l'énergie, ni à l'environnement. C'est clair. L'éclairage public, ils le perçoivent en termes de sécurité. Le chauffage en termes de confort et de bien-être. Faire du vélo, c'est bon pour la santé. Être connecté avec des portables, avec des ordinateurs, c'est bien pour la connectivité sociale, c'est bien pour la connectivité individuelle. Donc, il faut parler d'énergie dans ces termes-là. Là, on vous rejoint totalement dans la recommandation, vous allez voir. La communication doit parler de santé, doit parler d'alimentation, doit parler de sécurité, doit parler de confort, et pas forcément d'énergie pour toucher ces publics cibles. Ceci a été fait dans le cadre d'une enquête auprès de plusieurs ménages, d'une observation participante, je ne sais pas si Søren Ekman est dans la salle, je ne l'ai pas vu sauf erreur, avec des méthodes participatives, et on a bien vu, par exemple, ce qui se passait en matière de lessive et la valeur fondamentale de l'hygiène pour les Suisses. L'hygiène est centrale pour les Suisses. Et quand vous leur dites, mais réfléchissez à la manière dont vous lavez votre linge, oui, mais l'hygiène. Donc ils ont organisé des challenges, combien de fois il faut laver son jeans, et ils sont arrivés aussi à des constats comme quoi la consommation d'électricité dédiée aux lessives a augmenté de 20% entre 2000 et 2015. 30% des ménages font 4 lessives par semaine. Même moi, avec 2 ados, enfin 2 post-ados, j'y suis pas, mais 30% des Suisses font 4 lessives par ménage. Ils ne comprennent pas ce qu'est un programme éco sur leur machine. Ça prend plus de temps, oui, parce que l'eau est chauffée moins rapidement, mais c'est trop compliqué pour eux. C'est quelque chose qu'il faut entendre. Donc, si vous voulez les amener à changer de comportement, il faut leur parler d'hygiène et il faut leur parler de gain de temps, par exemple, s'ils réduisent d'une lessive leurs habitudes de lavage par semaine. Réduire d'une lessive, si tous les ménages qui lavent 4 fois réduisaient d'une lessive chaque semaine, ça permettait des économies de l'équivalent de 90 000 ménages et 5 000 piscines olympiques. Alors je ne sais pas si les piscines olympiques sont un critère qui fait sens pour les gens, mais ce que l'on veut dire en tout cas, c'est qu'il faut qu'on change notre manière non seulement de cibler les gens, mais aussi de leur communiquer et de leur parler notamment en termes de gain de temps. Si on fait une lessive de moins, c'est moins de tri, c'est moins d'étendage, c'est moins de repassage. Je ne pensais pas, au début de ces 6 ans, que j'allais vous parler de repassage à la fin de ce programme de recherche, mais c'est un des résultats auxquels nous avons obtenu. Pour la suite, nous passons de nouveau à la langue dominante. Für die 6 Themenfelder sind entscheidend. Die sympathische Sprache, die jetzt wieder Überhand nimmt. Weitere Ergebnisse haben wir in 6 thematischen Feldern zu berichten. Wir lassen sie so zuordnen und es geht darum, eigentlich in jedem Thema gibt es unterschiedliche Faktoren, die die Akzeptanz beeinflussen. Dazu ein paar Einblicke in Studienergebnisse. Der internationale Rahmen in aller Munde ist das Rahmenabkommen, heute natürlich sehr umstritten. Weniger umstritten ist vermutlich, ich habe keine Studie dazu, das Elektrizitätsabkommen mit der EU, aber es ist für die Versorgung in der Schweiz natürlich von ausschlaggebender Bedeutung. Nur ob wir dem zustimmen oder nicht, ob wir es akzeptieren oder nicht, ist nicht so wichtig. Entscheidend ist, was die Politik, was wir in unserem Abstimmungsverhalten
Worten zum Rahmenabkommen sagen. Wir haben untersuchen lassen, was sind eigentlich die Folgen, wenn ein Elektrizitätsabkommen zustande kommt oder hier auf der linken Seite oder wenn es nicht zustande kommt. Hier abgetragen sind die Differenzen der schweizerischen Großhandelspreise zum EU-Durchschnitt. Da sieht man, wenn das Rahmenabkommen, ich sage das jetzt mal so vereinfacht, es geht natürlich um das Elektrizitätsmarktabkommen, aber wenn das nicht zustande kommt, dann werden wir in der Schweiz für die Elektrizität mehr bezahlen müssen. Das zeigt sich ganz klar. Das sind Kosten. Ökonomen sagen dem Wohlstandsverluste. Wir könnten mit diesem Geld etwas anderes machen. Das Zweite, noch eindrücklicher, ist die Volatilität der Preisentwicklung. Die Unsicherheit nimmt zu. Die Unsicherheit in der Preisgestaltung, die Unsicherheit in der Versorgung und solche Informationen, die sind eigentlich wenig bekannt. Ich komme dann auf einen anderen Punkt nachher zu sprechen. Aber die Akzeptanz hängt natürlich auch davon ab, wie wir davon nachher betroffen sind. Die Studie zeigt, es geht ohne Elektrizitätsabkommen mindestens bis 2040, aber das kann teuer werden und diese Kosten, die müssen wir in Rechnung halten. Akzeptanz hängt also auch von der politischen Großwetterlage ab. Die hängt aber zweitens auch von unseren individuellen, subjektiven Einschätzungen ab, im Zusammenhang an diesem Beispiel mit der Landschaftsqualität. Die Frage ist, was sind wir bereit zu akzeptieren, in welchen Kontexten ist die Bevölkerung zu haben für Windturbinen, welche sind die Einflussfaktoren. Hier wurde in einem Forschungsprojekt der ETH untersucht im Labor, wie Menschen auf unterschiedliche Landschaftsbilder mit mehr oder weniger Windturbinen reagieren. Es wurden emotionale Effekte angeschaut, also vereinfacht gesagt, bekommt man das Schwitzen, wenn man all diese Windturbinen sieht, oder bleibt man da relativ ruhig? Die Erkenntnis ist simpel, dass es natürlich hier einen Zusammenhang gibt. Spannend von Resultaten her ist aber, dass die Zustimmung vom Landschaftstyp abhängt. Also Zustimmung, vereinfacht gesagt, dort, wo schon viel Infrastruktur ist, und das kann durchaus auch in den Alpenregionen sein, wo es also viele Bergbahnen, Skilifte gibt, wenn man da solche Infrastrukturen integriert, dann ist die Akzeptanz deutlich höher als in Bereichen, die eben noch nicht in irgendeiner Art und Weise beeinflusst sind. Das ist eine wichtige Erkenntnis. Die zweite Erkenntnis ist natürlich ebenso wichtig, dass die Eingriffe möglichst wenig invasiv sein sollten, möglichst klein. Hier kann die technische Entwicklung natürlich helfen, indem sie Anlagen verkleinert, besser einplant. Es gibt verschiedene Projekte, die sich mit gebäudeintegrierter Photovoltaik beschäftigt haben und da hohe Akzeptanz festgestellt haben, gerade auch wenn diese Panels architektonisch sorgfältig designt und verarbeitet werden. Dort liegen die Hindernisse an anderen Gründen, auf anderen Ebenen. Ich komme noch einmal auf das Waschen zurück, weil das eigentlich ein gutes Element ist und Frédéric Varenne hat das schon gezeigt. Wir sind keine Ökonominnen und Ökonomen, sondern wir sind eben, wir haben unsere persönlichen Einschätzungen. Diese Einschätzungen haben sehr häufig überhaupt nichts mit Energie zu tun. Sie bilden sich, und das ist ein spannendes Ergebnis des Projektes, das Frédéric bereits erwähnt hat, an Scharniersituationen im Leben heraus, wenn man zusammenzieht, wenn das erste Kind auf die Welt kommt, vielleicht auch, wenn man einen Partner verliert, wenn man ein Haus baut, dann entstehen solche Routinen, die man nachher nicht mehr verlässt. Du hast erwähnt, ja, wie häufig wäscht man beispielsweise die Bettwäsche. Das ist äußerst unterschiedlich, hat sich in diesem Projekt gezeigt. Hier eine Studie, die nicht aus der Schweiz ist. Ja, wann waschen wir die Jeans? Was haben wir hier für Routinen entwickelt? Und die Studie hat gezeigt, in 50%
der Fälle werden die Jeans einfach nach einer bestimmten Zeit in den Wäschekorb gelegt. Ob sie schmutzig sind oder schmecken oder was auch immer, spielt gar keine Rolle. Sichtbarer Schmutz spielt nur in 1/3 der Fälle eine Rolle und geschmackliche Ungereimtheiten nur in 11% der Fälle. Wir haben Routinen und die sind natürlich, das hat Fred an seinem Beispiel hervorragend gezeigt, die sind natürlich energetisch absolut relevant. Diese Routinen, und das haben die Studien gesagt, kann man durchbrechen. Man kann sie durchbrechen, wenn man an den richtigen Schaltstellen im Lebenslauf Einfluss nimmt. Da gibt es die Aktivitäten beispielsweise der Einwohnerämter, die man noch systematischer nutzen könnte. Wenn jemand in eine neue Stadt zieht, dann orientiert er sich neu. Das sind Momente, wo wir energiepolitisch aktiv werden könnten. Soziale Normen und Richtlinien. Es ist einfach so, dass wir gerne kopieren, in Gruppen uns aufhalten, und in einem Projekt haben wir untersucht, könnten wir untersuchen lassen, ein Forschungsprojekt der Fachhochschule oder der Fachhochschule Winterthur, können wir Sportvereine nutzen. Sportvereine sind sehr verbreitet. Es gibt über 20.000 Sportvereine in der Schweiz. Sie sind aber nicht bekannt für den grünen Daumen. Wie könnte man das verbinden? Es wurden Experimente in 3 Städten gemacht und es hat sich gezeigt, dass es möglich ist, Sportlerinnen und Sportler mit dem Fahrrad zu ihrem Fußballplatz, Tennisplatz und so weiter fahren zu lassen und dass dieser Wandel dann auch in vielen Fällen nachhaltig gewesen ist. Das mag natürlich ein kleiner Effekt sein, aber es ist wichtig, dass mit solchen sozialen, integrativen Aktivitäten gelingt es, neue Zielgruppen zu erreichen. Zielgruppen, die noch nicht affin sind und die für Energie relevantes Verhalten. Ähnliches gilt übrigens für Carpooling. Da konnte auch gezeigt werden, dass die Leute eigentlich nicht bei Carpooling in der Unternehmung mitmachen, weil das ökologisch sehr viel Sinn macht, sondern ebenso wichtig ist, dass die anderen das auch tun. Und dass es eben zum Groove der Firma gehört, dass es eine Routine ist in spezifischen Kontexten. Wissen und Erfahrung. Wir haben in vielen Projekten festgestellt, dass der Wissensstand problematisch, wenn nicht ungenügend ist, über energierelevantes Verhalten. Man könnte sagen, ja nun, das ist nicht so schlimm. Das Problem dahinter, oder was das Problem ist aber, dass in solchen Situationen eben Risikowahrnehmung asymmetrisch ist. Das heißt, negative Informationen sind von Vorteil. Eine Studie der Universität Bern hat das sehr gut aufgezeigt. Da geht es um hybride Freileitungen. Freileitungen, die eben Gleich- und Wechselstrom kombinieren, können deutlich mehr Strom transportieren. Es braucht dann weniger Hochspannungsmasten und das muss ich Ihnen nicht sagen, das ist sicher landschafterisch von Vorteil. Jetzt wurden die Leute eigentlich gefragt, findet ihr das gut? Und da hat ein großer Teil, da ist der Punkt, über 60% haben gesagt, ja, das ist eine gute Sache, wenn das hilft, sind wir dafür. Wenn man noch gesagt hat, man kann dann mehr Strom durchlassen und die Landschaft wird geschont, positive Zusatzinformation, ging das sogar auf über 70% Zustimmung. Wenn man dann aber gesagt hat, ja, es gibt eben ein kleines Problem, möglicherweise gibt es da Geräusche, die sind etwas unangenehm, dann haben die negativen Informationen rasch die Stimmung gekippt. Negative Informationen werden gerade in Situationen der Unsicherheit, der Unwissenheit sehr stark gewichtet. Und da können, wie im letzten Beispiel, der letzte Bar zeigt, können auch die zusätzlichen positiven Informationen nicht einfach Gegensteuer geben. Das bleibt dann im kritischen Bereich. Von daher eben ist es ganz wichtig, dass von Anfang an systematisch was haben Sie gesagt, nicht neutral oder unabhängig, aber nicht neutral, also im Sinne der Energiestrategie, aber unabhängig informiert wird, Vor- und Nachteile und die Menschen als
fähig zur Beurteilung und zur Gewichtung eingeschätzt werden und nicht irgendwelche Informationen vorgehalten werden. Aber, und das ist das letzte Element, das ich hier erwähnen möchte, es ist eben wichtig, dass man die Mechanismen von Verhaltensänderungen berücksichtigt. Und ein ganz wichtiges Element in diesem Mechanismus sind Multiplikatoren. Wir hatten gestern eine Sitzung, da hat ein Kollege aus der Romandie von den Leuten gesprochen als Moutons, die hinter ihren Liedern her. So weit würde ich nicht gehen, obwohl das Bild an mir auch gut gepasst hat, eben die sympathische Sprache. Aber es ist eben wichtig, dass man nutzt, dass es eben Multiplikatoren gibt, dass wir gerne uns an den Gruppenvorgaben orientieren. Und das heißt, dass man Verbände, Vereine systematisch eben in die Akzeptanzdiskussion einbeziehen soll, und zwar nicht nur auf der Ebene, sage ich, der Rechte im Sinne von mitdiskutieren, gemeinsam Lösungen entwickeln, sondern auch, und das ist eine Verantwortung meines Erachtens für die Verbände und Institutionen, dass sie nachher die Kompromisse, die man erarbeitet hat, auch zu ihren Gruppen tragen, um nachher die Akzeptanz zu schaffen, weil sie eben vertrauenswürdige Multiplikatoren sind. Wenn ich zusammenfasse, was wir herausgefunden haben und dann weitergebe an Fred für die Empfehlungen, ist es eigentlich der Faktor Partizipation als ganz wichtiges Element. Wir müssen, um Akzeptanz zu schaffen, mit den Menschen zusammenarbeiten, sie von Anfang an einbeziehen. Wissen ist eine wichtige Determinante. Swissness, Fred hat das bereits erwähnt. Gute Beispiele und Erfahrungen, du wirst darauf noch zu sprechen kommen. Wir müssen zeigen, dass innovative Lösungen funktionieren und dann werden sie akzeptiert. Dann sind die Leute bereit zu investieren. Ging mir selber auch so. Ich hatte vor Jahren eine Photovoltaik oder eine solare Wasservorwärmung, 30 Jahre in der Zwischenzeit. Einziges Kriterium war für mich, ich will am Morgen warm duschen. Alles andere war mir nicht wichtig. Der Preis war mir auch nicht wichtig. Das ist geglückt. Ich habe 30 Jahre warm geduscht und von daher bin ich immer froh am Morgen aus dem Haus gegangen. Letzter Punkt, die sozialen Normen müssen wir berücksichtigen. Nicht immer davon ausgehen, dass die Menschen ökonomisch denken. Du hast es am Anfang deiner Ausführung gesagt, sondern wir sind soziale Wesen. Das ist ein wichtiges Element, wenn wir Akzeptanz schaffen wollen. Und Frederik wird uns noch zeigen, was wir damit auf der Empfehlungsebene machen für unsere Synthese. Donc je suis le dernier obstacle entre vous et la pause, mais je vous rassure, il ne reste que 2 slides et je vais être le plus rapide possible en essayant de résumer sans trahir la complexité des recommandations qui sont formulées dans le rapport et que vous trouverez sur le site web. On insiste ici sur 3 recommandations clés qui ne couvrent pas tout le champ des résultats et des recommandations que nous formulons aux politiques, aux différentes parties prenantes, mais 3 recommandations sur lesquelles nous souhaitons insister. La première, c'est utiliser la référence locale comme un argument efficace. Je vous l'ai dit, les Suisses sont fortement attachés au Swissness. Et là, je rebondis aussi, M. Florian Negri. On ne veut pas être neutre, même si on veut être politiquement indépendant, mais même un parti qui serait le premier parti de Suisse et qui mise beaucoup sur l'indépendance pourrait se retrouver dans ce argument du Swissness. Donc je pense que même l'UDC pourrait tout d'un coup faire un test génétique et, comme les radicaux, découvrir que l'écologie sont dans ses gènes. La participation d'opérateurs suisses à la production d'électricité à l'étranger augmente l'acceptabilité. La participation citoyenne dans des coopératives ou avec des entreprises publiques dans des projets de développement des énergies renouvelables au niveau local augmente l'acceptabilité. Il faut capitaliser sur ces connaissances pour véritablement utiliser beaucoup plus systématiquement la référence locale comme un argument efficace dans la mise en œuvre de la transition énergétique. Si un projet jouit d'un ancrage local, alors il est accepté. C'est presque l'hypothèse de laquelle nous pourrions partir pour concevoir les politiques à venir. Deuxième recommandation qui est illustrée par cet œil grand ouvert, il faut créer, il faut donner de la visibilité aux exemples réussis. Les expériences positives que l'on vit au plus près du cadre de la vie privée ont un fort impact sur notre acceptation des technologies, sur notre disposition à
changer de comportement. Et c'est vrai qu'il y a souvent des pionniers, par exemple Andreas Balthasar et sa douche, qui vont peut-être essayer de transformer le marché. Ils n'y arrivent pas tout seuls. Donc, on propose de procéder par petites étapes en capitalisant sur une visibilisation des succès pour avoir véritablement une connotation positive dans la communication et pas uniquement toujours une approche en termes de restrictions. Ça passe par des stratégies souvent délocalisées. Il vaut mieux essayer d'amorcer un changement en matière de covoiturage en débutant avec une entreprise plutôt qu'avec tout un secteur ou toute une région. Il vaut mieux peut-être cibler des hotspots régionaux pour le développement du photovoltaïque et par effet de diffusion, de contamination, ensuite essayer d'avoir un effet boule de neige que l'on escompte. Dans ce cadre-là, les associations locales, que ce soit des associations de sport ou autres, peuvent jouer un rôle, même si on ne les considère pas souvent comme des acteurs de la politique énergétique. De même que les communes, ce sont des plateformes idéales pour ce travail de visibilisation. Et vous allez voir qu'il y a plusieurs exemples pratiques sur le site web et plusieurs recommandations plus précises sur l'utilisation de ces plateformes communales, locales, associatives pour renforcer la transition énergétique. Troisième recommandation, et je pense qu'on a assez insisté là-dessus, la santé, la qualité de vie, le confort, la sécurité, le temps dont on dispose sont bien plus importantes que l'énergie. C'est ça qui prime pour former l'opinion publique. Donc il faut que notre communication s'en inspire et s'y adapte. Et j'insiste encore sur quelque chose qui a été dit par Andreas Balthasar. Il y a des périodes dans la vie, dans nos parcours de vie, qui sont particulièrement propices. On est plus réceptif à ces messages, on est capable de changer nos routines. C'est par exemple quand on s'installe en couple, quand un enfant naît, quand un partenaire décède, quand on devient vieux et qu'il faut déménager. J'ai commencé à réaliser qu'à 55 ans, il fallait que je planifie éventuellement un déménagement parce que mon appartement était devenu trop grand. Il y a aussi eu un projet là-dessus. Donc ces moments clés pour expérimenter de nouvelles normes et de nouvelles routines qui ensuite sont pérennes, doivent être mises à disposition. Dernière slide, l'acceptation, la transformation énergétique qui présuppose cette acceptation est une question de confiance. Donc on avait débuté avec une citation de Nietzsche. Ce n'est pas le philosophe le plus enthousiasmant ou le plus drôle qui existe, mais il a dit quelque chose auquel on croit forcément. Les gens changent de comportement, acceptent de nouvelles routines, de nouvelles technologies, s'ils ont une vision, s'ils ont un objectif commun, s'ils ont une perspective, s'ils ont a grand challenge, dirait Nelson. Et là où je pense qu'on est tous d'accord avec vous, on ne rêve pas, comme certains, d'aller de nouveau sur la Lune, mais on rêve avec vous de transformer le système énergétique. Et je pense que c'est cette confiance dans l'avenir et cette vision qui prime, peut-être banal comme conclusion, mais certainement pertinent, en tout cas de notre point de vue, au niveau individuel et sociétal. Au nom de Andreas Balthasar et de moi-même, je vous remercie de votre disponibilité et de votre attention bienveillante. Et je pense qu'il y a une pause. Non, vous avez encore quelque chose à assumer. Désolé.